Das war clean, oder? Das würdest du doch auch sagen, war ziemlich clean. Das war clean. Was war clean? War schon clean. Alter, fick dich dir, boah, halt die Fresse. Du regst mich auf gerade richtig. Echt? Ja, ja. Komm, Alter, versteck dich in dem scheiß Dach. Komm runter, Alter. Aber du bist echt gut, das muss man sagen. Fick. Nein, Mann, ich... Du kannst dich an den Tag erinnern, das war der Tag, wo du mich fast erwischt hättest. Warum, Alter, warum? Wieso bin ich gerade so schlecht? Du bist nicht schlecht, du bist halt übel gut. Da hätt' ich draußen mal... Aber halt nicht gut genug. Fick dich. Fick dich. Fick dich, Tio. Schlimm. Alle sagen meine Katze.